Hat ja eben schon ein bisschen Theater gemacht, die zweijährige Maradono-Tochter. Kommt erneut heran, geht in ein Starterstes Rennen, European Breeders Fund Sprint Rennen und die Spitze geht an Sunshine Reggae, auch Good King, dicht auf gleich mit Kildera außen von Salera, dann Doris und Miss Manja, die letzten Pferde. Sunshine Reggae ist vorne, dicht dabei Kildera übernimmt den zweiten Platz mit Fong Salera, Good King auf dem vierten Rang, gefolgt von Doris und hart in Miss Manja. So ist das Feld, im langgezogenen Schlussbogen nähert sich der Zielgeraden Sunshine Reggae. Die Soldier-Holo-Tochter führt mit einem Halsvorteil, jetzt mit einer halben Länge vor Kildera. Dahinter ist Fong Salera, Good King ist an der Innenseite zu sehen, dann Doris und am Schluss Miss Manja. So geht es in den Einlauf hinein, Sunshine Reggae, innen im Vorteil, Sunshine Reggae, Good King probiert es mit Kildera und außen wird Fong Salera in die Entscheidung geworfen. Dahinter Doris mit Miss Manja, vorne weiterhin Sunshine Reggae, Fong Salera kommt jetzt aber mit einem starken Angriff, wird jetzt hier auf den zweiten Platz geschickt und jetzt kommt die Attacke von Fong Salera auf Sunshine Reggae. Dahinter ist dann drittes Pferd im Moment, Kildera, Good King kommt nicht weiter. Vorne innen Sunshine Reggae, aber Fong Salera wird hier ganz stark. Sunshine Reggae aber wehrt sich, hat Erfahrung ja und sie wehrt sich gegen Fong Salera. Sunshine Reggae an der Innenseite hält den Vorteil fest. Sunshine Reggae gewinnt vor Fong Salera, dann Kildera, Good King, Miss Manja und letzte war durch.